Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Grüne Gaming Let's Play Minecraft Part 23 da. Ich bin der Grüne X5. Ja, bauen wir weiter. Ich habe ein bisschen Feedback bekommen, dass ich ein bisschen mehr Zeug sollte, ein bisschen weniger Zeug sollte offscreen machen. Da werde ich sicher auch so machen, wahrscheinlich, ja. Ich habe nämlich auch schon das Gefühl gehabt, und ja, dann würde ich sagen, nachher gehen wir ein bisschen Sand gefarmt wie im vorletzten Part schon. Und wenn es dann zu viel ist oder so, oder wenn ihr eben, dass ich dann wieder weniger mache, so schreibt es halt einfach wieder. Dann, ja, muss ich es halt wieder ändern. Was ist jetzt das auch noch Text? Die Musik von Text. Ich weiß, es ist nicht so schwer. Und schon bei was noch. Und auch noch das Musikding. So. Erst nachher, wenn es der Fall ist. Und was soll ich noch machen? Sicher noch im Ding. Wie immer Let's Play, die Part meine. Weil ja, vor allem wieder Trend und nicht immer offscreen, sie immer das Gleiche gemeint. Ja, wenn ihr nicht so viel, wenn das nicht so viel macht, dann wollen doch mit euch gemein. Wieso nicht? Ja, genau. Das ist ja eigentlich die Haupttätigkeit im Minecraft, und zum Minecraft. Genau. Und so zum oder ganz gut. Ja. Genau. Schick, schick. Schon relativ. Uah. Aber es sieht noch geil aus vorne. So, echt. Jetzt schlecht aus. What the fuck. Aber da am Rand habe ich echt Bock, ein bisschen wechseln. Und die neuen Brücken sehen auch mega geil aus, so vor dem Mond und so. Wenn ihr die nicht habt, müsst ihr halt mein Texture Pack abladen. Ja, das ist so, wenn ihr mein Texture Pack verwendet. Ja schon. Ich trinke, trinke. Vorteil ist, wenn ich da ein bisschen weggrabe, sieht es nicht nur besser aus von innen, sondern habe ich mehr Sand für mehr Glas und mehr Glas. Also ja. Ah, auf, wieso so langsam? Ah, bis es nach dem Glas kommt. Wenn nach dem Glas ist, dann ist es wieder langsam. Ich muss jetzt wieder knapp, jetzt wird's wieder hure knapp. Weg vom Glas, Mann. Hure. Ha. Ja. Da. Da. Und das allgemein das Ganze ein bisschen drüber machen. Uah. Nein. Ach, das ist schon ein bisschen mühsam, aber ich weiß nicht, vielleicht sollte ich wenigstens. Ich sollte vielleicht so etwas offscreen machen. Das ist ja meine weniger mühsam, eben. Schon ziemlich. Ah, wenn ich mir Die Oberfläche muss ich dann wieder ab und dann wieder auf und dann trinke ich immer fast. Nicht mühsam. Aber jetzt hat es kein Sand mehr, was auch recht scheiße aussieht. So, jetzt aber und der und hier, komm. Gib Gas, du schaffst es. Ui, ui, ui. Puh. Ah. Da unten ist das. Da weg. Viel geiler Ort. Das wird tricky. Nein, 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 nein! Komm, mach! Ah. Das sieht noch easy aus. Da muss ich noch wegmachen. Sonst ist jetzt echt nichts. Einen Ofen könnte ich noch machen. Ja, aber ich weiss, dass in diesem Haus sind und dass du eigentlich nie nicht den Ofen einpasst. Aber ich würde nicht jedes Mal hin und her laufen, das ist jetzt zu gut. Ich könnte ja da unten dran kann ich theoretisch jetzt ein Lager machen. Und da habe ich dann noch Fehler entdeckt. Geil. Da müsste eigentlich alles Stein sein, theoretisch. Ist nicht auch Holz. Zwei Holz verloren gegangen. So ein Pressure Plate hier. Dass man die Tür immer schön vor dem Kopf zugeht. Ah, wunderschön. So muss das sein. Geil, und auf die Tür, ich komme! Genau. Das ist Einbruchssicherung für dumme Leute. Nein. Nein, egal. Genau. Und zwei. Kann ich noch wieder abbauen. Ach, das ist ein Scheiß. Jetzt muss ich es mit Wood machen, das ist immer so eine Verschwendung, vor allem, weil jetzt ist schon zu wenig Holz. Ach, hey. Das sieht super geil aus, jetzt ist es so schön blau. Ah, Kürbis, Kürbis. Nicht schlecht. Das ist voll stylisch aus. Muss ich sagen. Ja, ist voll easy. Komm ran. Tja, das ist schon eine gute Seite, die ich auch ein bisschen ausgelichtet habe. Und da habe ich keine Zombies. Ja, wieso sieht das verdammt geil aus? Das ist nur geil beleuchtet. Das ist nicht schlecht. Dass das aber Licht gibt, ja. Dann, weiterbauen. Yeah. Ja, eben, würde ich sagen, mache ich da vielleicht so in so einen Raum rein nachher. Vielleicht. Und wenn ihr es vielleicht schon gemerkt habt, oder sehr wahrscheinlich. Hä? Hä? Ja, klar. Wenn ihr es sehr wahrscheinlich schon gemerkt habt, dann mein Headset an. Ja. Aber ja. Es steht irgendwie Anfang Januar oder so etwas. Ja. Ja, kommt schon noch. Da freue ich mich drauf. Dann kann ich einfach mal richtig Let's Plays machen. So mit meinem Headset halt. So, ja. Jetzt geht's langsam mit Boden rein. Freut mich. Sobald ich im Boden nicht bin, dann nämlich kein Ding mehr, kein Glas mehr. Also doch Glas schon, aber kein. Ich muss immer an die Luft. Nein. Ja. Schnell Luft schnappen und das ist die längste Blase schon. Yeah, jetzt ist es super. So, dann machen wir da noch da Wasser weg. Und nachher kann ich meinen unterirdischen Raum eigentlich bauen, würde ich sagen. Runtergehen da. Also ich würde mal sagen, drei hoch muss er mindestens sein. Dann machen wir das Glas auf dieser Höhe hier. Heisst mindestens noch zwei runter, oder? Oder nicht? Ja, da. Sie haben jetzt gerade. Also wenn da die Decke ist, da ist die Decke, sagen wir jetzt mal. Machen wir doch grad. Dort ist die Decke. Ich muss einfach. Hey, Erde. Oh nein, noch eins weiter unten ist die Decke. Sonst ist es nicht überall auf der richtigen Höhe. Also sicher noch schnell, sicher noch ein bisschen ab. Also da mindestens noch zwei oder so. Es ist scheiße wäre, wenn es da Zombies oder so würden spawnen. Weil es ein bisschen dunkel ist, ja, Fackeln, ja. Ich habe ja sogar Fackeln. Den kann ich ja auch beleuchten. Und jetzt, ich glaub wieder mal die andere Musik das nächste Mal. Diese Musik schießt mich zwar auch, aber Stronghold und was noch, nein, sorry, Oblivion, Skyrim, Mischmasch Mix. Ganz geil. Gut, machst du da was schön dort, wieso ich die nicht kann brauchen. Welcher Höhe jetzt? Moment. Eins tiefer als da, also auf der Höhe. So. Und jetzt brauchen wir wieder mehr Glas und Absäckchen ist da. Aber es sieht schon noch geil aus. Kommst du da so, weißt du? Kommst du da so, offene Tür, je verdammten Gang laufst du und dann wirst du gleich geschlossen, ja. Nein, so sieht es gar nicht aus. Wenn es dunkel ist, sieht es sicher geil aus. Ja, und natürlich habe ich zu wenig Holz gehabt. Glas habe ich eh zu wenig. Was soll ich da jetzt machen? Soll ich jetzt gerade noch ein bisschen farmen in dem Part? Oder nicht? Ich brauche zwar eh noch Ding. Ding, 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 Ding. Wie heisst's? Kohle. Kann ich zwar einfach denen holen, ich habe, glaube, noch. Dann mache ich den von oben weg, das ist jetzt wenig Glas. Eben, es stimmt eben nicht überall, das ist ein bisschen blöd. Aber Moment, bitte jetzt drei hoch. Jetzt wird es sogar vier hoch, oder? Moment. Wo kommt jetzt da blöde Wasser? Typisch. Ja, ganz geil. Uah. So. Geht doch nicht so. Jetzt machen wir da mal Ding so. Ding so, Ding so, Ding so, Ding. Ding so und Ding so. Und Ding. Ding so. Von wegen Ding, wie hoch ist's? 4. 4. Soll ich so lassen oder soll ich? Die Frage, weißt du, jetzt kommt es drauf an. Wenn ich 3 mache, muss ich nicht so viel ausheben. Soll ich es 4 machen? Ja komm, machen wir es 4, dann kann ich mehr Zeug rein tun. Wenn ich Kisten oder so mache, weißt du. Theoretisch, aber jetzt muss ich da ein bisschen recht viel ausheben. Soll ich das offscreen machen oder offscreen? Okay, ich mache es nicht offscreen. Nein. Das ist jetzt wirklich nicht viel, da muss ich fast offscreen machen. Also nicht alles, das ist mir echt klar. Oder soll ich alles ingame? Nein, komm schon. Oder vielleicht nicht ganz offscreen, sondern filmen und noch Timelapse und nachher tun, das wäre auch easy. Ja. Aber der Part ist jetzt fertig. Ich sehe dann im nächsten Part, ob ich es offscreen gemacht habe oder nicht. Ich würde sagen, ciao zusammen. Man sieht sich.